Credo, du musstest ziemlich harte Worte einstecken von Elli. Was hast du dir danach noch für Gedanken darüber gemacht? Ja, es musste nicht sein, dass man direkt über das Sexualleben redet. Redest du denn mit Elli viel über das Thema? Nicht wirklich. Ich sag mal so, für sie scheint es auf jeden Fall Dauerthema zu sein. Sie spricht da sehr offen drüber. Wir haben nicht mehr so viel Sex wie früher, Das wie ist am Anfang. normal. Aber ergibt sich auch, also seitdem Corona ist, ne, und wir hatten da so eine kleine Flaute, so hatten wir so ein, zwei Mal im Monat Sex, so. Ja. Aber Und was das ein, Ding ist, zweimal im Monat. genau. Stimmt doch gar nicht. Ja, ich hätte auch gerne mehr Sex, aber von ihm kommt doch nicht immer nicht so viel sexuell. Er sagt doch mal, er ist viel fertig und so, ne? Wo ich mir so denke, da muss von ihm ja auch was kommen. Er kann ja nicht sagen, Sex ist schlecht, weil ich mich nicht kümmere. Ne? Du kannst ja nicht von deiner Frau erwarten, dass sie alles macht, so. Das ist das Ding. Elli, die ist geil drauf. Ne? Die Elli, die ist auch natürlich, ich sag dir, die ist auch knackbar. Ein Penner. 100%. Da muss nur einer drauf die ganze Zeit. Der Typ hat nur Scheiß im Kopf, ohne Mist. Nur Scheiß im Kopf. Als sie dann mit dem Arsch vor mir war und die anderen Mädels drauf geknallt haben, habe ich mitgeknallt. Ja, ich habe Trommel gespielt. Du siehst ja noch mehr aus wie eine Tomate als ich. Was soll ich machen? Bro. Aber die hatten auch Spaß. Wir hatten auch Spaß an diesem Tag. Du darfst das nicht vergessen. Ja, alles gut, alles gut. Dass Kelvin gesagt hat, dass sie knackbar ist, ach, er ist so dumm wie Brot, ohne Scheiß. So, das ist sie definitiv nicht. So, ich kenne sie schon seit 5 Jahren und ich habe schon einiges mit ihr erlebt und sie ist nicht knackbar. Knackbar. Also, das hat mich eigentlich am meisten verletzt. So. Du hast jetzt schon mal über das gesprochen, was an Aktionen in der Villa abging. Aber was die Worte von Elli anbelangt, hast du jetzt noch nichts zu gesagt. Sie hat gesagt, dass wir 2-mal im Monat Sex haben. Das stimmt nicht. Wir haben einmal in der Woche Sex. So, also Minimum. Ja, ich hatte jetzt nicht wirklich Bock auf Sex. Und da ist definitiv Luft nach oben. Und ich will es dir auch zeigen und auch beweisen. So, sie ist wirklich mega sexy. Also ich liebe, ohne Scheiß. Sie ist sehr sexy. Sie ist das sehr stimmt. sexy. Sehr sexy. Na, habt ihr auch schon Feuer gefangen und wollt nicht mehr länger warten? Hier geht's zur ganzen Folge. Hier geht's zu weiteren Highlights. Und wenn ihr uns noch nicht abonniert habt, dann holt es mal bitte schnell nach. Und zwar hier.